Salut, salut, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Heute geht's eine Runde Skifahren, und zwar mit dem Militärkollegen. Wir sind in Lodge angekommen. Das ist etwa 1 Liter Flachmann, Alter. Röschli? Komm mal, Ja. Er fragt auch, wie Bananenkostüm mit Arsch. Ja. Und du bist SBB-Kontrolleur. Wie habt ihr euch so gefühlt, als ihr das Video gesehen habt? Und Buri, wie gefällt es so bis jetzt vom Wetter? Also die Aussicht 1A top. On voit rien. Preis! Bro! Gut. Oi, Kaltschi, ja gern. Wem sind die Scheisse geklaut worden? Seine? Deine? Ja. Also nicht kein Ski. Ja, die falschen Ski hat irgendeiner mitgenommen. Wirklich? Ja, ich weiss nicht, irgend so ein Idiot, weißt du? Nein, selbst nicht. Ja, das sind nicht meine Ski. Komm, wir sagen es ihm, dass wir ihn verarscht haben. Ja, komm, wir sagen es. Hey, Höfi! Ja, Höfi, sorry. Höfi, wir haben dich verarscht, sie sind dort hinten. Das ist ein Prank, ja. Ohne Scheiß! Nein. Das ist kein Prank. Aber das ist nicht. Einzige Snowboarder in der Gruppe, Renault. Einzige, der am Boden liegt. Sicher nicht. Einzige mit nassem Arsch. Einzige, der Backflip kann. Ja. Ey, immerhin ist jetzt Content. Hey, merci, Höfi. Bist du überhaupt dran? Ja, jetzt bist du dran. Hallo! Come of my life. Oh life. Oh yeah. Und Wir richtig. müssen Bier haben. Und zwar kein Quellfrisch mehr. Es ist Wieso? Quellfrisch ist auch mal geil. Nein, Quellfrisch direkt nicht machen. Jetzt geht's zurück Richtung Lodge. Es war ein sehr verschneiter Tag. Aber ich muss sagen, durchaus okay gewesen. Niemand ist verletzt, das ist das, was zählt. Hey Renaud, hast du Brust trainiert? Ja, absolut. Was fragen? Das sind aber Papierli im Fall. My motherfucking gloves on. Also in einmal den Bus schaffst du es zu bezwingen. In einmal. Oh mein Gott! Ausfahren, das sind meine Karten hier. Und Ziegler freut sich, Weißt Bus zu fahren. du, nur weil du aufgepeppt Freust dich hast. Und ich habe nicht wie du einfach den Ja, du kannst halt du musst dich durchsetzen. Das ist scheiß Witz. Jetzt geht's los, hä? Bist du behindert genug? Das hätte können sein. Einfach höher oder tiefer als 9. Salim, das langsam persönlich hier. Nein, Alter, wir haben ja schon einen König, wir haben ja schon einen Bauer. So, guten Morgen. Wir haben die Nacht überlebt. Fast nicht du heute. Soll ich fahren? Ja. Ich habe das Auto auch noch geklaut. Es ist 43, man kann noch 17 Minuten lang zum Morgen holen. Das heisst, man kann noch genau 15 Minuten im Bett liegen. Sagen, wir haben recht gut gepennt. Rüffi hat nur ein bisschen geschnarcht ab und zu. Nein. Das habe ich ignoriert. Maiskolben KFC, wirklich ganz wilde Sache, ganz wilde Sache. Mais ist nice. Mais ist nice. Mit diesem Spruch beenden wir hier das Video. Merci fürs Schauen. Ciao, ciao. Nein, Ziegler ist aber nicht das. Nein, Ziegler. Ziegler, das kannst du jetzt nicht schreiben.